Also warum hier nichts bewachsen ist, habe ich überhaupt keine Ahnung. Also normalerweise wächst sowas doch zu, Ja. wenn es nicht genutzt wird. Oder ist der Boden hier dermaßen verseucht? Das oder vielleicht wurde mal gesprüht. Hallo? Hallo? Das passt? Wo ist hier der... Ah. Sicher Ja, wir passen gerade durch. Vermutlich. nicht deine Also Autoplätze. lieber an den Kasten als da drüben. Ah, okay. Ja, so weiter, weiter, langsam, langsam, langsam. Und es geht noch weiter. Passt doch ganz genau. Da vorne wird es ein bisschen eng.
wieder hier, oder? Wenn du willst, ja. Oder willst du jetzt? Nee, dann fahr du noch einmal runter. Bisschen mehr zu dir. Bisschen zu dir, so. Und jetzt einfach geradeaus weiterfahren. Wow. Wir bedanken uns für eure Aufmerksamkeit. Über ein Like würden wir uns freuen.